Präsident Putin, bitte mach, dass Frieden ist. Hör auf, den Menschen zu schaden. Werf keine Bomben. Hör auf mit dem Krieg. Lass die Ukraine in Ruhe. Nicht nur Menschen leiden, sondern auch Tiere. Du bist doch auch ein Vater und magst deine eigenen Kinder nicht den Krieg verlieren. Ruf deine Panzer zurück. Wir haben Angst. Ahm. Stopp den Krieg. Hör bitte auf mit dem Krieg, du zerstörst die ganze Ukraine. Hör auf, den anderen Menschen weh zu tun. Denk nicht nur an dich und Russland. Stoppe alle deine Panzer und Flugzeuge. Wir Kinder sind schon jetzt alle ganz traurig. Bitte mach Frieden. Lass die Menschen in Ruhe. Du zerstörst auch die ganze Natur. Bitte mach Frieden, du verletzt noch alle Menschen in der Ukraine. Mach Frieden mit Wörtern ohne Waffen. Beende das Leiden für alle Kinder, für alle Eltern und Großeltern, für die Soldaten, für die schwangeren Mütter und Menschen mit Behinderung. Danke. piong